Da war alles irgendwie. Handys und sowas gab's noch nicht. Nach dem Krieg, wir hatten nichts. Höchstens eine einbeinige Puppe und eine rostige Heugabel zum Spielen. Nee, nee. Und dann immer die Sorge, kommt Papa jetzt zurück aus der Gefangenschaft oder kommt er nicht? Oder kommt er doch? Nee, nee. Die Russen haben ihn aber gut behandelt. Die Amis auch. Nee, nee. Keine Ahnung von nix. Die heutige Jugend. Nee, nee, nee. Oma! Guck mal, ich kann bis zum Himmel fliegen. Simon, Balthasar, diese blöden Doppelnamen. Kann man nicht einfach Franz oder Hans essen wie früher? Du musst doch längst im Bett sein. Weißt du eigentlich, wie spät es ist? Klar, hab doch ein Handy. So viel ich weiß, hast du heute Handyverbot. Oma, wie soll ich denn ohne Handyuhr pünktlich nach Hause kommen? Soll ich etwa einen Fremden fragen? Guck mal, wie weit ich springen kann. Puh, so weit ist mein kleiner Löwe noch nie gesprungen. Bravo, aber jetzt rein in den Käfig. Fressen, Zähne putzen und ab ins Bett. Fang mich. Du sollst reinkommen, hab ich dir gesagt. Hörst du nicht den Donner? Das ist kein Donner, Oma. Das ist Schwellendonner. Der Donner ist noch weit weg. Was soll das sein, Schwellendonner? Das kommt von Quelle. Da fängt der Donner erst an. Erst wenn er über uns ist, dann ist es ein echter Donner. Fang mich. Diese Jugend. Nee, nee, nee. Das hätten wir uns früher nie erlaubt, Schwellendonner. Mäuschen, sag mal piep, piep. Mäuschen, sag mal piep, piep. Jetzt reicht es aber langsam. Gleich regnet es. Wirst du wohl reinkommen? Piep. Warte nur, wenn ich dich erwische. Dein Vater wird sich freuen. Deine Mutter bringt's mal wieder zum Wein. Mein Stock sollst du spüren, wenn ich dich erwische. Die Polizei rufen. Leo, sag doch was. Blödsinn, es ist doch nicht das erste Mal, dass er so lange alleine draußen spielt. Es ist schon spät und es regnet. Du machst dir wohl nie Sorgen. Bitte keine Tränen. Oma ist dabei. Was soll schon passieren? Was passieren soll? Schau doch mal in deine blöde Zeitung, da kannst du lesen, was alles passiert. Das sind doch alles Fake News. Der Junge ist halt ein bisschen wild, so wie dein Vater. Ich hasse es, wenn du so sprichst. Hilfe! Oma, was ist denn los? Er ist mir entwischt! Was? Oh Gott! Schau mal einer an. Der wilde Papi sorgt sich. Ich suche ihn. Ich finde ihn. Ich könnte ihn. Dieser unverschämte Bengel. Ich könnte ihn wirklich übers Knie legen. Nichts. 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 Polizei. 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 Eins, eins, null. Komm schon schneller. Ja, Polizeistation Hannover Mitte. Wer ist da? Hier ist der Vater von Simon Balthasar. Ja und? Er ist nicht nach Hause gekommen. Ja, was wollen wir machen? Ihr müsst ihn suchen. Ach, und wie? Mit Blaulicht. Ah, und? Pistolen. Ah. Und Handschellen. Genau so?
Ja, genau. Da bin ich doch! Herr Wachmeister, wir haben ihn gefasst. Drehen Sie bitte sofort wieder um. Nein! Kinder schlägt man neuerdings nicht mehr. Ich bin froh, dass du wieder da bist, du kleiner Schlingel. Was hast du dir nur dabei gedacht? Hausarrest und das Handyverbot wird um 3 Tage verlängert. Dass ich nicht lache. Früher hat es eine ordentliche Tracht Prügel gegeben und gut war. Komm her, mein Junge. Gott sei Dank ist nichts passiert. Hast uns einen ganz schönen Schreck eingejagt. Entschuldigung. Es ist spät. Ab mit dir ins Bett. Zähne putzen, Schlafanzug. Ja, Mama, gleich. Sag mal, wann krieg ich eigentlich Besuch von Tante Safira? Von Tante Safira? Die ist doch in Afrika. Die macht da ein soziales Jahr. Das dauert, bis sie wiederkommt. Ab ins Badezimmer. Du willst doch nur Zeit rauschen. Nee. Früher. Da wäre sowas. Hör schon auf mit früher, als wäre da alles besser gewesen. Mit euren Scheißkrieg, Millionen Tote und was weiß ich. Dafür konnte Oma doch nichts, oder Oma? Hört schon auf mit früher. Sagt ich's doch. Darf ich ein bisschen Playstation? Nein. Ein bisschen Buch lesen? So spät noch? Ja, Mama, ist noch besser als Schule. Ehrlich. Ich möchte alle wissen von der Welt, warum der Regen auf die Erde fällt, warum die Bäume in den Himmel wachsen, warum die Luftballons plötzlich platzen. Ich gebe es zu, die Neugier treibt mich um. Wenn ich lese, bleibe ich nicht dumm. Ich lese auch bei Hagel, Blitz und Sturm. Ich bin ein Bücherwurm. Er ist ein Bücherwurm, er ist ein Bücherwurm. Warum läuft heute und warum weiß nicht? Gibt es wirklich Schatten ohne Licht? Und meinen Krokodile echte Tränen? Und warum muss ich, wenn ich müde gähne? Ich gebe es zu, die Neugier treibt mich um. Wenn ich lese, bleibe ich nicht dumm. Ich lese auch bei Hagel, Blitz und Sturm. Ich bin ein Bücherwurm. Er ist ein Bücherwurm, er ist ein Bücherwurm. Ich möchte alles wissen von der Welt. Warum brauch ich, wenn ich was brauche, Geld? Warum kann ich nicht wie ein Vogel fliegen? Warum will ich Fremden immer siegen? Ich gebe es zu, die Neugier treibt mich um. Wenn ich lese, bleibe ich nicht dumm. Ich lese auch bei Hagel, Blitz und Sturm. Ich bin ein Bücherwurm. Er ist ein Bücherwurm. Er ist ein Bücherwurm. Er ist ein Bücherwurm. Verdient hast du's nicht. Vielleicht kann Oma noch ein Minütchen vorlesen. Oh ja, Oma, machst du das? Tante Safira hört auch zu. Was für eine Geschichte möchtest du hören? Eine wahre, eine erfundene oder eine aus dem Buch? Die Geschichte von Simba, dem Löwenjungen aus Afrika mit den Erdferkel, den Affen und den Krokodilen. Aber nur kurz. Er soll ja nicht auch noch belohnt werden. Nur kurz und nur ausnahmsweise. Auch von mir gute Nacht. Oma, wenn ich ganz schnell unters Bett schaue. Schau! So, dann sehe ich mal ein Krokodil in der Wand verschwinden. Es wartet nur, bis ich einschlafe, damit es meine Ohren abbeißen kann. Dann musst du das Krokodil fangen, Kleiner. Dann kriegt die Angst und geht weg. Aber jetzt hör zu, mein Schatz. Simba, ein Löwenmärchen. Die Sonne war noch nicht ganz unter dem Horizont verschwunden, als Mama Löwe zu dem kleinen Simba sagte, Bub, Zeit fürs Bett, mach dich schnell fertig, dann erzähle ich dir noch eine Geschichte. Damit war der kleine Simba überhaupt nicht einverstanden. Mama, es ist doch noch so früh, nur noch ein paar Minuten, bettelte er. Nix da, Kleiner, draußen warten im Dunkeln die Krokodile, also wird's bald. Grrr, ich hab vor niemand Angst, dachte der kleine Simba und tat, als ging er ins Bett. Schlaf gut, mein Löwenherz.
Ist das so? Alles wunderbar? Überraschung! Ist wirklich alles wunderbar in Afrika? Was stellst du für drollige Fragen? Wer bist du? Woher kenne ich dich? Du bist meine Tante. Ich komme zu dir nach Afrika. Dort ist alles wunderbar. Alles nicht. Nein, manches. Lass dich überraschen. Ich will nie mehr nach Hause. Dort muss ich immer nur ins Bett. Ich komme zu dir. Da bist du schon. Afrika ist in dir. Drin. Du bist frei, kannst machen, was du willst. Wirklich? Ich glaube schon. Ich will ein Krokodil fangen, dann habe ich nie mehr Angst. Mach das, du bist stark und mutig. Wow! Tante, ein süßer kleiner Bursche, den möchte ich wiedersehen. Hast du die Hausaufgaben gemacht? Nein, wie auch. Ich habe noch eine Psychoblockade. Null belastbar, habe einen Test vom Doktor. Witzig, die Krankheit habe ich auch. Wenn ihr nicht lernt und übt, wisst ihr nie, welche Sorte Baum ihr seid. Streber.
Und unser Leser ist dann ganz doll traurig. Schleimer. Dann bleibt ihr dumm. Ich werde sowieso Spieleentwickler für durchgeknallte Affenkinder. Da verdiene ich Millionen. Und ich gründe ein Nagelstudio für Leoparden da. Mit 14 Angestellten. Da brauche ich nicht mal Baumschulabschluss. Und schon gar nicht Baumitur. Träumer. Was will die Welt ohne Träume? Was willst du denn mal werden? Baumschullehrerin. Oh nein. Da kann ich mein Wissen an die nächste Generation weitergeben und mithelfen, dass die Baumheit nicht verblödet. Hilfreich, Gedel und Hut sei der Baum. Ohne Ziel und Faden. Sicher meint ihr, hilfreich, edel und gut. Ohne Fehl und Tadel. Immerhin, die Dichtung stimmt. Na bitte. Dann kann ja doch noch was aus uns werden. Wenn ihr wollt, gebe ich euch Nachhilfe. Oh ja, danke, danke, danke. Kostet einen halben Liter Wasser pro Stunde. Liter? Was soll das denn sein? Und was heißt pro Stunde? Ihr Dummköpfe, diese Themen behandeln wir später in der Nachhilfe. Seid ihr alle da? Ja, oh ja, oh ja. Habt ihr schön gelernt? Dummheit weit entfernt. Haus ich schön gemacht? Unser Lehrer lacht. Na dann ran, fang mal an, Bäumchen, du bist dran. Ich bin bereit und bin gescheit. Kleine Pflanze, sag mir doch, was bist du für ein Baum? Es ist wichtig, dass du weißt, was du bist und wie du heißt. Kannst du diese schön mir sagen, stell ich weiter keine Fragen. Grübel, grübel und studier, ich hab es nicht gelernt. Doch jetzt plötzlich, wo sie fragen, hat es sich entfernt. Bin ich Birke oder Tanne, bin ich Ananas? Right, na dann ran, Bäumchen, du bist dran. Ich bin bereit und bin gescheit. Kleine Pflanze, sag mir doch, was brauchen Baobab? Dass sie leben und nicht sterben oder werden schlapp. Kannst du diese schön mir sagen, stell ich weiter keine Fragen. Grübel, grübel und studieren, ich hab es echt gelernt. Right, na dann ran, Bäumchen, du bist. Ich bin bereit und bin gescheit. Kleine Pflanze, sag mir doch, wen hab ich gemeint? Als ich fragte, wer ist für uns Lobabs der größte Feind? Kannst du diese schön mir sagen, stell ich weiter keine Fragen. Muss nicht leben und studieren, wenn dicke uns zerhaut.
so leise, still ist rot Gefahr, die ich nicht will. Wow! Luft anhalten! Ist das schön hier. Hier findet meine Mama mich nie. So schnell bin ich gelaufen. Los, Krallen schärfen. Ich habe keine Angst. Vor nichts. Krokodil, ich komme. Uah! Was machst du hier draußen? Du gehörst doch schon lang ins Bett. Geier Oma Bibi, du nur, Mama weiß Bescheid. Außerdem bin ich doch ein Löwe. Wow! Na, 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 wohl eher ein Löwchen, mein Kleiner. Ein Löwe musst du erst noch werden. Aber wenn Mama Bescheid weiß, Hauptsache du gehst nicht in die falsche Richtung. Du weißt, wenn du hast dein Leben gern, folge niemals diesem Stern. Ja, weiß ich doch. Na dann pass gut auf dich auf, Kleines. Ja, ich pass schon auf. Simba, geh nicht dorthin. Warum? Lass ihn doch. Er hat den Lehrer wehgetan. Er kann dich nicht verstehen. Simba spricht nicht Baobab. Da könnt ihr sehen, wie wichtig Sprachen sind. Er hat mir wehgetan und merkt es nicht, weil er uns nicht verstehen kann. Spricht da jemand? Dieses Flüstern. Ach was, es ist nur der Wind. Ein Löwe hat keine Angst. Ich folge dem Stern, vielleicht finde ich dort einen Schlafplatz. Simba, bleib hier! Er versteht dich nicht. Er wird daraus lernen. Falls er nicht gefressen wird. Da kommen nur wenige zurück, aber Simba ist kein so ein Schaf. Viel Glück, Simba. Viel Glück, Simba. Viel Glück, Simba. Viel Glück, Simba. Oma Bibi hat mir gar nicht alles vorgelesen. Wie auch? Du bist ja eingeschlafen. Außerdem? Ja? Das Buch ist nichts für Kinder. Bin ich ein Kind? Ja, sei froh. Warum? Ich will groß sein. Das will jeder, aber als Kind ist alles ein Abenteuer. Besser geht's nicht. Wenn ich mal groß bin, will ich ein Kind bleiben. Guter Plan. Ich fange das Krokodil. Also los, folge den Stern. Musik.
Balkone sind wir klein. Wie das Huhn, wie der Schreiner, wie der Tänzer will ich sein. Als Soldat und Spitze und mit Zange böse Feinde fangen. Und Achtung! Die Schad von der Höhe. Halt die Jahr. Wir sind einzeln gar nicht wichtig. Insgesamt nur sind wir tüchtig. Wir baggern Tunnel tief unter der Stadt. Wir bauen Brücken aus abgenagten Knochen. Wir schneiden ab von Bäumen jede Stadt. Kein Berg ist uns zu hoch, keine Wand zu glatt. Wie der Huhn, wie der Schreiner, wie der Tänzer will ich sein. Als Soldat und Spitze und mit Zangen böse Feinde fangen. Bruder, was hat sie gerade gesagt? Lühen. Ich glaube, Essen fassen. Umsehen. Hauptsache Essen. Was gibt es, Bruder? Stillgestanden. Oh, gibt es etwas zum Essen? Lühen. Endlich. Ich hasse meine Wespentaille. Umsehen. Wer hat was von Essen gesagt? Stillgestanden. Ich dachte, du warst das, Schwester. Lühen. Hast du auch so Hunger? Stillgestanden. Was ist das wieder mal für ein Saustall? Umsehen. Wir haben es wieder mal vermasselt. Saustall. Ruhe. Wer war das? Ich. Lügner. Fortreten. Nicht alle zurück, einzeln. Einzeln zurück. Super Fee, wie lautet die Strafe? Ich will zuerst drankommen. Aua, aua, aua! Spinnst du? Ich hab doch noch gar nicht gebissen! Du musst immer vordrängen. Aua, aua, aua! Ihr seid alle entlassen, unbrauchbar. Ich suche mir ein neues Volk. Ich habe doch echt nichts gemacht. Das war dein Fehler. Stillgestanden. Doch nicht entlassen. Wir sind das Volk, oder? Weggefahren, von außen rücken wir zusammen. Schon ist der Streit vergessen. Das Volk braucht immer einen Feind. Innen oder draußen. Wer das ist, entscheidet unsere Königin. Soldaten, Verteidigungsling bilden. Chef, wir folgen. Fall. Wieso? Es heißt Chefin. Warum? Hast du wohl noch nie von Gender gehört? Hä? Fertig zum Angriff. Gespenster ausrichten, Zahnspannen, unsichtbar machen. Endlich, mein Schlafplatz. Da oben bin ich sicher. Bin gerannt, hab mich geschunden. Ich will nach oben, da kann mich niemand ärgern. Da ist es warm, was war das doch für ein Lied?
Hier, nimm, alles halb so schlimm. Wird schon wieder. Mir ist das auch schon mal passiert, damals, wo ich arme Wisse war. Da bin ich spielerweise einmal. Hör auf mit deinen Geschichten, das interessiert doch keine Sau. Sau? Kann es sein, dass jemand um euch selbst kreist? Hier, nimm das Schleusemilch, schmeckt gut, schmeckt gut. Macht gar nichts aus. Verdammt! Wenn ich kassiert und fissiliert. Fesseln, gespritzte Marsch. Hau ab, bevor die Königin dich kriegt. Stillgestanden, sie und unsich. Stillgestanden, sie und unsich. Stillgestanden, sie und unsich. Stillgestanden, sie und unsich. Ich war still und unsich. Bist du eine Traumgestalt? Nein, mich gibt's echt. Autsch. Und was mit dir? Na klar bin ich echt. Ich bin die Mutter von Simon Balthasar. Aber er schläft jetzt tief und fest. Ich habe gerade nach ihm nachgeschaut. Er sagte, du hast erlaubt, dass er noch raus darf. Hab ich das? Vielleicht hat er das ja nur geträumt. Oder erfunden, so wie seine Krokodilgeschichten. Ich weiß manchmal nicht, bin ich wach oder träume ich? Du auch? Du etwa auch? Ja, ich auch. Die Luft ist rein. Wie lass niemand ein? Denn so bleiben wir allein. Denn unser Haus ist klein. Und fein, niemand darf da rein. Wir putzen und wir schubben den lieben langen Tag. Wir rackern, schaffen, wuppen von der Wiege bis ans Grab. Und wenn die Sonne untergeht, hören wir die Affen. Dann tick ich schnell ein Stoßgebet an den, der uns geschaffen. Lieber Gott, mach mich fromm, dass ich in den Himmel komm. Mach mich besser als den Rest, alle anderen sind. Worte gut erschlossen, der Gartenzaun noch nicht. Kommt dir jemand reingeschossen, blas ich aus dein Ebenen. Liebster, du beschützt uns und das schöne, saubere Haus. Kommt ein Fremder in den Garten, blas ihn schnell sein Lichtlein aus. Lieber Gott, mach mich warm, dass ich in den Himmel komm. Mach mich besser als den Rest, alle anderen sind die Pest. Lieber Gott, mach mich fromm, dass ich in den Himmel komm. Mach mich besser als den Rest, alle anderen sind die Pest.
Hast du schon gehört? Nö. Unsere Nachbarn, die Nilpferde, haben ein geflüchtetes Nashornpelz aufgenommen. Was? Anzeigen müsste man die? Habe ich schon. Prima. Papa und Mama wurden von Jägern erschossen. Hätten halt besser ihr Horn nicht so frech gezeigt. Die Nilpferde grüßen wir nicht mehr. Genau. Lass uns reingehen. Ist besser bei der Welt da draußen. Wo bin ich denn gekommen? Von da, von da, von da. Mama! Wer klopft an? Oh, ein gar armes Kind. Hau ab, wir kaufen nichts. Verpiss dich, schneller als der Wind. Ich suche Herberg für die Nacht. Geh doch zu den Nilpferden. Die nehmen jeden. Ich bin müde. Ich heiße Simba. Simba, wusste ich doch. Hilfe, ein Löwe. Los, drück ab. Halt mir die Ohren zu. Wir brauchen einen König. Simba, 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 Simba. Weit kommt er nicht. Da hinten lauern die Sümpfe. Das hast du brav gemacht. Kinder, die mag ich nicht, die machen nur Quatsch. Warst du selbst nicht mal ein Kind? Stimmt, aber war nicht so schön ein strenger Papa. Ich bin auch ein Papa. Papas haben auch Gefühle und machen sich Sorgen. Sorgen kenne ich. Mein Papa hat immer gesagt, ein Indianer kennt keinen Schmerz. Da hat er mir runtergehauen, das habe ich mir gemerkt. Kenne ich, war auch ein guter Sein, aber ich vertraue niemandem. Hier, das ist mein einziger Freund. Schaf, hast du schon viel umgelegt? Geht so nur, wenn ich musste. Also viel, der das Schwert hebt. Wird durch das Schwert umkommen, kenne ich. Ich gehe da mal. Angst? Ja. Von mir? Ja. Kenne ich. König. Wir brauchen einen König. Wir brauchen einen König. Wir brauchen einen König. Einer, der uns nach vorne bringt. Von weit her kommt. Der alles anders macht. Wir brauchen einen König. Wir brauchen einen König. Wir brauchen einen König. Der uns König. Noch toller macht. Noch schönerer. Als wir sowieso schon sind. Und noch berühmter. Dann beherrschen wir das Land.
Wir schließen die Grenzen, nehmen Eintritt und werden reich. Wir brauchen einen, der uns fühlt. Unbezwingbar! Dann schmeißen wir alle raus, die nicht zu uns passen. Wir brauchen einen König! Wir brauchen einen König! Wir brauchen einen König! Ich wüsste wen? Dich? Dich kenne ich. Ich doch nicht, ich bin Kellner. Stimmt. Also wen? Sag schon. Simba. Was? Der frisst uns. Simba ist ein Löwe. Er ist noch ein Kind, der frisst uns aus der Pfote. Den nehmen wir. Wir rufen ihn. Also los. Wir brauchen einen König. Simba, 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 Simba. Simba. Ich bin müde. Habt ihr einen Schlafplatz? Euer Ehren, geht voraus. Ein Ruffidonnerhall. Ihr habt überlebt den größten Flintenknall. Die Termitenzangen hielten euch auch nicht gefangen. Bis in unsere Ruf an eure Ohren drangen. Hä? Ich versteh nur Offenbrotbaum. Willst du, Mama? Vielleicht denkt ihr, wir sind verrückt. Vielleicht seid ihr auch hoch entzückt von unserem sehr speziellen Charme. König, hier nehmt unseren Arm. Warum mehren ihr und euer? Das ist mir nicht ganz geheuer. Ich bin ich und du bist du. Eine Kuh ist eine Kuh. Ich anbiete euch die Krone. König, geht nun mal nicht ohne. Herrscher übers Affenreich. Simba, schlaget ein sogleich. So weit gelaufen, um mit euch hier abzuhängen. Hört auf, mich so zu bedrängen. Was wir wollen, ist Gott gewollt. Denn wir Affen sind das Volk. Niemand darf uns widersprechen. Sonst wird unser Gott zu schwächen. Hört, was wir euch heute sagen. Niemand mehr sollt ihr euch schlagen. Eure Wünsche sind Befehle. Schwören wir bei unserer Seele. Euch die Welten und so werdet ihr zum Helden. Hört auf, ich sage nein, will nicht euer König sein. Bleibt in eurem Affenstall, ihr habt einfach nur einen Knall. Ich bin empört. Er hat sich verwehrt. Er hält sich für was Besseres. Spinner. Wir müssen bestrafen. So geht das nicht. Er hat es beleidigt. Hier, hier nimm für dich, du dummer Wicht. Wir brauchen einen König. Wir brauchen einen König. Wir brauchen einen König. Früher war nicht alles besser. Da wart ihr Süßen zum Beispiel noch gar nicht auf der Welt. Früher wurden wir mit Ameisengift bekämpft. Heute stehe ich unter Naturschutz. Wir haben euch mit Backpulver weggemacht. Hast du eigentlich Enkel? Ja, Simon Balthasar, ein wilder Bursche, hat nur vor Krokodilen Angst. Wer erzieht ihn? Naja, Mama, Oma, Papa, mehr oder weniger? Ich muss immer hart und streng sein. Mama, Papa, Oma gleichzeitig. Sonst entsteht Chaos in meiner Truppe. Chaos kann schön sein. Jeder sollte seinen Weg selber finden. Das klingt sehr modern, alte Oma Bibi. Jeder möchte gewollt und geliebt sein. Liebe, Fremdwort, kenne ich nicht.
Doch, denk an die Naturschützer. Stimmt, sonst war ich nicht hier. Gekommen, fang mich. Hänschen, piep einmal. Fang mich. Hänschen, piep einmal. Fang mich. Hänschen, fang mich. Wenn ich dich erwische. Fang mich doch. Fang mich. Fang mich. Fang mich. Fang mich, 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 fang mich. Warte nur, wenn ich dich erwische. Er schläft. Ist zu Hause weggelaufen. Seine Mama weiß von nichts. Sein Papa ebenso wenig. Die wissen gar nichts. Sind sie getrennt? Nicht, dass ich wüsste. Hunger! Na dann, Mahlzeit! Englisch, Frischfleisch! Mahlzeit! Ihr Ferkel! Alles auf Stopp! Erst Zähne putzen! Hä, nach dem Fressen, dachte ich. Nix da, vor und nach dem Fressen. Die Pfoten habt ihr auch nicht gewaschen. Das haben wir nie gemacht. Das machen wir auch nicht. Du willst doch nur Zeit schinden. Wir machen gar nichts von dem, was du sagst. Wir fressen dich mit auf. Doppelte Portion. Vergelt Gott. Schmatznäger. Prietno. Afiert Osen. Sie hat Fackel zu uns gesagt. Mahlzeit. Simba, wach auf. Simba. Wach auf! Simba! Wach auf! Gerade wo es spannend wird. Ihr hättet ihn auffressen lassen? Wir haben sie ihm prophezeit. Genau. Sonst wird unser Gott sich rächen. Was bildet ihr euch noch ein? Bildung ist wichtig. Er hätte König werden können. Ich sag euch was. Was? Was? Euer Gott ist dumm. Simba wird nicht gefressen. Er schafft es. Und zwar ganz alleine. Papa! Mein Kind, was ist passiert? Das war doch der Papa. Das müssen wir sehen. Also los, vergiss die Banane nicht. Komm, ich helfe dir.
das Licht aus. Du weckst ihn doch. Hast du es nicht gehört? Ja, ich habe nichts gehört. Er hat ganz laut Papa gerufen. Er schläft. Wie soll er da rufen? Licht aus. Was hat er da? Lass ihn schlafen. Komm endlich. Papa! Jetzt hörst du es aber auch, Bibi. Um Himmels Willen, ja. Bei der heiligen Elefantenkuh sind das Geister? Ich bin's, Papa. Hab noch nicht geschlafen. Fang mich. Das Bett ist leer. Hilfe! Entspann dich. Er ist noch da draußen. Mama, ich war in Afrika. Mein Kleiner, was machst du denn nur für Sachen? Schau, ich hab das Krokodil gefangen. Er hat das Krokodil gefangen? Jetzt kriegt die Angst Angst und geht weg. Das Handyverbot ist aufgehoben. Heute kam ein Brief von Tante Safira. Sie möchte, dass wir sie in Afrika besuchen. Papa, darf ich ein bisschen noch raus zum Spielen? Na gut, ausnahmsweise. Fang mich! Warte nur, wenn ich dich erwische, mein Stock sollst du spüren, wenn ich dich erwische. In Afrika scheint die